Hey zusammen. Und Hey zusammen. Es geht weiter mit Survival Island. Ivo. Oh! Ah. Oh, ups. Jawohl, jetzt geht's Ding. Nein, das stirbt nicht von hier. Da kann es eh Sicher. Nicht schlagen. So. Jawohl, ich habe grad sieben Porks bekommen, brätelt rein. Spaß. Ja. Zwar habe ich vielleicht schon. Oh, was macht das Skelett hier, hä? Scheiß Cheater, Mensch. Du entkommst dem Sonnenlicht, hä? Easy, me. Ich habe drei Knochen, wo? Ich habe dann noch ein Steinschwert, wenn es dich interessiert. Ein Mensch hat im Fall mehr als drei Knochen. Und weißt du, was schlau ist? Ich habe vergessen, das Ding rauszunehmen, das World Edit. Fail! Ja, egal, wir machen auch nicht mehr so viel Holztools und es hat übrigens vier Dschungelbäume. Oder so. Schon. Warte noch eine. Zwei. Genau genommen fünf. Ja, da bin ich mit zwei einmal nicht schlecht gewesen. Hey. Ah. So. On the top of the Island. Ne, warte, da hat's noch höhere Baum. Wie Island? The Island, ja. Okay, die Welt ist relativ groß. Ja, ich finde es, aber es ist noch eine geile Map. Eine geile Map. Hey, Hey, Mann, aber ist voll geil. irgendwie. Fabio, komm schnell rauf. Ja. Also, das ist nicht so wichtig, aber Dominik. Mir ist Hä, wo etwas bist du? aufgefallen. Wie bist du hier raufgekommen? Ich bin Ah. raufgeklettert. Mit den Lianen. Potz 1000. Was, das alle Tierli abholen? Nein, aber schau, da siehst du, es hat so wie beim Oh, Licht. Baby. Ja. Wie beim Licht irgendwie hat so Ausbreitungsteile da. Checkst? Hä? Es hat so hellere Ecken, die rausgehen, und nachher wird's dunkler. Könnte das irgendwie Wo? Noch. Ah, da im Meer. Bei mir nicht. Zuerst am Anfang ist es so. Aha, das ist vielleicht Grafikeinstellung, könnte sein, ja. Ja, das ist auch. Vom Baum. Musst du mich verarschen? Ey, wer hat das sammelst mein Zeug auf? Meins! Du bist schon zweimal gestorben, weißt du das? Ja, Ist gut, wir das tun habe ich, das in hab ich dieser, extra gemacht. in dieser Aufnahmeseason-Zeugs tun wir uns nicht umbringen. Aufnahmeseason. Ja, Also ja, In dieser in Serie diesem ist es Projekt tun wir uns nicht umbringen, ist klar. Ist mal ein guter Vorsatz. Ja, du fast ging an. Nein, das stimmt gar nicht. Wo? Ich bin ganz ein brav. Du weißt, ihr anderen Dings schulde ich dir ja auch noch Zeug. Ich darf dich noch zweimal Oh, ich umbringen. schwöre. Keine Ahnung, wenn ich auf das komme, aber erst gerade sind wir zu Bern gsi, zum gehen bowlen. So. Haben wir unsere Ferien genossen, gell, Damo? Nein, Hey, sind hättest du wir- das nicht ein bisschen näher am Wasser wollen machen da? Mal, es war vielleicht gescheit gewesen. Auf jeden Fall sind wir dort gsi, oder? Und dann sind wir so runtergelaufen und er hat eine Frau gehabt mit so einem richtig geilen Hut. Schon. So So einen riesigen. So hure gestrickt, irgendwie orange und halb viereckig, halb rund. So hure hellorange, so richtig geil. Okay. Oh, ich schwöre, ans Bowingen dort. Dort habe ich. Also ich habe wirklich nicht gegen fette Leute, überhaupt nicht, aber die ist so am Überquillen gsi. Das war nicht normal gsi. Die ist wirklich überlaufen. Kann Aber- ein Mensch überlaufen? Das fragen wir uns. Und das ist das heutige Thema. Nein, aber Gesprächsthema im Club. Das Fett in den Schuhen ist überlaufen. Also weißt du, so rausgelaufen irgendwie von den Schuhen raus. Too much Checkst. information. Ja. Komm wieder Kann das her. Wasser überhaupt so? Ja, wenn ich da den Block wieder her tue und oh, da ist ein Ei. Das könnten wir da den See gleich so expandieren da. Hä? Nachdem wir Sorry. unser Repetitorium haben gemacht. Von wem war der gewesen? Von Frau Zucker? Nein, das ist ein Kollege hat das erzählt, seine Gimmerle. Hey, Fabu! Ich habe noch grad eine ganz geniale Mob-Trap gemacht. Und zwar, Ja, ich mach. Da, warte. So. So, da werden die Mobs noch gleich hergeschwemmt und ersaufen zur Abwechslung. Why not? Ich. Genial. Ja, ist doch's. Zeig mal, wer saufen sie hier? Wobei, nein, die schwimmen ja gegen raus. Jetzt können wir gleich am Hühnli schauen. Warte, Können wir am Hühnli schauen? Jetzt müsste man, wenn schon. Hier noch einen Block her. Ja, oben, aber dann können sie nicht. Warte, ich mache hier Ah ja, noch da können so. Mobs. Warte schon. So, der Rand noch. Und dann können wir hier her tun. Oh, fail. Das könnte vorne funktionieren. Ja. Wir können es ja mal versuchen. Jetzt ersauft das Hühnli. Ich wär fast ersoffen gerade. Fast. Ja, fast. Siehst du, kommst du nicht mehr auf. Ich bin eigentlich an die Luft gekommen, aber trotzdem. Ja, das ist mir auch mal passiert bei einem Faustkampf. In Minecraft. Ja. Irgendein ist das mal. So. Hey, wieso? Aha, Jetzt haben wir's dann grad. Da kommt kein Wasser her. So, ich mache mal Bone Meal. Wobei das. Hey, wollen wir. Soll ich mit. Ich habe 5 Eisen, soll ich mal einen Kessel machen? Mensch. Also Rüstung nützt auch nicht und Eisenschwert irgendwie auch nicht wahnsinnig. Kessel, ja komm, Kessel ist auch nicht. Kessel ist gut. Kessel ist gut. Uhut. Ja, Ich Kessel mache ist uns gut, noch schnell gut, gut. Infinite Water Source. Water. Water, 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 good price, good price, good water. Lol, das sind noch alte Holzslabs, was mich verarscht. Ah, musst du noch mit der Pickaxe. Ew. So, essen wir da zur Abwechslung noch das Spinnenauge. Gute Idee gewesen. Oh, man ist ja kurz vergiftet nur. Willst du eine Schaufel? Ah shit, ich kann nur eine machen. Tja. Für was brauche ich eine Schaufel? Für meine Wasserquellen, die ich machen Ich bin viel zu cool für eine Schaufel, was denkst du dir eigentlich? Hey, kann es sein, dass wenn du statt das Gras selber einfach den Block unter dem Gras abbaust, dass dann irgendwie, keine Ahnung, mäßig größere Chancen gibt für Seeds. Ja, was Da macht- überfragst du mich grad. Muss ich dir ehrlich sagen. Ehrlich. So. Oh, Da. hier ist ein Creeper im Wald am Rumcreepen. Oh, so ein scheiß Creeper. So ist im Wüst. Ja. Creeper. Creeper. Du bist ein böser Mann. Aha. Die Welt ist voll von Vorurteilen. Aber es ist Warum? wirklich, es stimmt. Okay, das ist wirklich so. Es ist so Das Problem ist, dass man selber meistens Ja, ist mir nicht meisten besser. Vorurteile. Ah, gute Idee. Jetzt machen So wir uns da so ein Windsegel. Oder so. So ein Krummdach. Ja, wo so ein bisschen Luft rumschwebt. Ein Krummdach. Gibt's das? Crispy LP ist jetzt online. Hast du den auf BFA gefragt? Ja, weißt du, soll ich mal unser Feuer schützen? Also, um uns zu schützen. Um uns zu schützen. Ich mache da mal eine kleine Plattform auf einem Hügel. Dort ist ein bisschen Creeper sicher. Oh, Enderman. Oh. Mach. Dann können wir Mach dort mal. dann Melonen setzen. Und Ich bin hier gerade Hardcore am Wow! Fail. Dort hinten sind gerade Hände viele Mobs. 2 Spinnen, 2 Skelette, Creeper. Und Möps. ein Spinner greift jetzt gerade an. Was sag ich? Glaubst du mir's halt nicht? Was? Jetzt greift sie mich schon wieder? Ja, komisch. Dumme Schlass, Mord. Schlass, jetzt viel. Boah, wir wären so ein richtiges Survival-Team, weißt du? Also ja, ich. Warum wirst du so? Aha, weil ich nicht überlebe. Ja. Your grammar sucks. Kennt ihr Jacks Film? Müssen wir mal schauen. Oder auf YouTube eingeben. YGS. Ey, der bekommt noch hure Views durch uns. Ja, natürlich. Er macht ja auch Werbung für uns, also. Hä? Bah! You kidding me? Fabian, Fabian. Ja, du verkriechst dich nur auf dem Berg. Ja, du kannst dich auch auf dem Berg verkriechen. Verkriechen. Ich bin voll der Schweizer. Ja. Ja gut, Bei uns gell. Solothurner kannst. Ja, also ich glaube, nur an mir liegt's wirklich nicht. Was hat er? Ja, nur weil ich mich verkrieche. Ah. Versteckst. Ja, genau. Warum, wie ist Verkriechen. man eigentlich auf das Wort verstecken gekommen? Ah, Mami hat mich versteckt. Hilf mir. Mensch, und Also, nicht aber zweideutig du wirst jetzt denken. Hey, die Nicht. dummen Mohren nicht latschen, ging über uns Zeug drauf. Jetzt werde ich dann verrückt. Oh, der Creeper, aha, schau, ist meine Mob fallen, hä? Es gibt jetzt gerade einen schönen Double Kill. Siehst du, hä? Die ist Hure auf. geil. Aha. Musst schon schauen. Oh. Es funktioniert, ja, was habe ich Geil. gesagt? Ja. Ich komme jetzt runter, als ich wieder raus. Und Geil. plutsch. Fuck. Oh shit, jetzt kommen wir dann nicht mehr raus. Kommen wir nicht mehr? Nein, kommen wir nicht. Oh. Ich geh mal in Aldi. Das heißt zu Aldi. Was? Aldi Was, zu? Aldi zu? Das ist okay. Also nichts gegen Ausländer, gell? Also es muss ja nicht heißen, dass ein Ausländer das gesagt hat. Nein. Hä. Egal. Lassen wir's. Enderman. Das übernimmt der Soll ich SVP. Enderman angreifen? Vielleicht finden wir sogar ein SVP-Dorf. Wir haben drauf. Okay, ich denke, ist ich das denke ihr mal nicht, dass ihr alle unsere Folgen schaut, aber Die, ihre unsere treuen Folge Fans, Survive. Ja, die die Filme. checken es. Das sind wir sind so in den Survival Games. So haben wir so gespielt. Shit. Dann hat der Jan so ein PvP-Dorf. Oh, Sind der Enderman. Dömm und ich, wir gescheiten Keim. Auf ein SVP-Dorf gekommen. Schau, der Enderman. Fabo, du wirst jetzt gerade abgeschossen. Hey, Nein. unser Krummdach ist echt noch cool. Unseres. Ja. Aha. Meine Melonenfarm wird schon Hammer, aber warte schau. So machen wir es. So, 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 so. So. Hey, warte schnell, ich weiß gar noch nicht, wie ich es so mache. Ich tu einfach mal, gell. So. Ah, ah ja. Gut. Dann Ups, hat der Enderman angegriffen. gehe ich ins Wasser, dann macht er dir nichts. Ja. Hey, nein, Stange unter das Krummdach dort, wo er nicht unter kann. Das ist eine gute Idee. Ja. Siehst du? What the Lol, ich schaue so dir zu und dann plötzlich merke ich, dass hinter mir ein Creeper ist. What the Nein, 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 nein. Noch eineinhalb Ah. Herzli. Ja, weil was? Shit, nein, Also nicht. nein, natürlich nicht. Nein. Damu, du kennst mich, würde ich nie Nein, wollen. aua, Tabu, nein. Nein, Ich bin eh gell, ich bin der beste Freund, den man sich kann vorstellen kann. Du überraschst mich Beste immer wieder. Kollege. Gell? Oh, ey, wenn der Creeper nicht wäre im Wasser gewesen, hätte er meine ganze mit langer Arbeit Contraption. verbundene Dings geschrottet. Hey, der Regen regt mich auf, Mann. Hey, ja, 4 Gunpowder. Hä? Wieso habe ich 4 Gunpowder? Weil ich gestorben bin und du meine hast geklaut Nee, die vielleicht. nicht geklaut. Ah. Ah, ich suche Pumpkin Seeds. Lol, was bin ich für ein Horst? Horst. Horst. So ein Horst. Easy, Zwei. ich tu mal Nein, Melonen und Senkfehler. Pumpkins seeden. Vielleicht wär's gescheiter nicht am gleichen Ort, aber scheiß drauf. Ja, und aber du Zaun ringsum. Zaun. Ja, schick Zaun. Ich tu mal Ja, mach das Zaun. Ding la wachsen. Hä, warum habe ich sie für Zaun an? Vor Hut. Was für Hut? Hut. Aha. Hut. Für Hut. Na, so. Easy, die Demo. zwei Sachen sind. Guck mal auf die Zeit. Guck mal auf die Zeit, Zeit, Zeit. Okay. Demo. Fabo, Guck du bist mal ein reger auf die Beobachter, hä? So, hier Demo im da. Schiff. Ja, nur gerade das Lied entdeckt. Das Lied Schick mal entdeckt. die Zäune noch schnell, die wollte ich noch kurz her tun. Werden wir gerade zynisch? Ja. Das war gut gewesen, hä? Regnet heute. Ja, das ist nicht schlecht. Ja, wieso? Warte schnell, da hier muss ich eh nicht umzäunen, da kommt niemand. Warte schnell, jetzt schauen wir den kurz in Log rein. Wer am meisten ist gestorben? Maha. Zum Glück hast du dich ausgeloggt, sonst wär's noch schlimmer. Ja. Okay, aber ja. Und wer als die meiste Arbeit hat gemacht? Oh, das war jetzt effizient gewesen, muss ich sagen. Was? Meine Zaunarbeit. Ah ja, gemeint, du hast schon meine geile Arbeit hier an dem Zeugs da bemängelt. Unserem Krummdach. So. Ah. Ups. Easy. Oh, das Krummdach ist gerade fertig. Excited. Ja, das ist ein guter Abschluss, würde ich sagen. Umrechnen. Moment, nee, jetzt habe ich. Pah! Oh, ein Style. Ich hasse es, es geht nie auf mit den Fences. Fancy Fences. So. Ich habe noch nie ein Gameplay aus meiner Sicht geschaut. Ja, Aha. weil es noch nie eins gegeben. Ja, Ah, mal. Aber du hast gerade Ton aufgenommen. So haben wir sie. Also ja, so. Halb. Crispy LP spielt jetzt Battlefield 3. Das ist echt Aha. noch ein Origin ist so eine Spyware, man. Easy, die Warum? Farm ist dann noch ein bisschen ausbesserungswürdig, würde ich mal sagen, aber Ausbesserungsfähig, Mensch. What the shit, Spinnenle kann man ja ging noch. Du dumme Sau, Mohren. Verpiss dich, Mann. Ui, die hat gerade sicher Angst bekommen. Sie soll sich einfach verpissen, das ist gut. So. So. Gehen wir zum Lagerfeuer. Ja. Wie wir es haben abgemacht. Wir können dieses Lagerfeuer unter... Ja, nein, das kann man gar nicht verschieben. Es ist echt noch logisch, dass das Feuer im Regen nicht auslöscht, aber... Hä? Schau. Ah, da. Lol, da hier. Da hier ist... Ach, warte, ich lösche die! Hä? Ey, was hat das jetzt sollen? Wir haben gesehen, wir schleusen mehr. Also Ja, wir killen uns die. Hey, hier, Oh, hier aber schifft mir es nicht irgendwie. mir Oder ist grad- dünkt's mir? Oh, Demo. Mir ist grad Oh. Hättest du jetzt Feuer... Voila. Hast du jetzt auch verbrannt? Nee, aber fast. Machen wir uns geröstete Kakaobohnen. Ja. Easy. Unsere Folgen werden gegen zu lang. Nein, 3 Minuten. Ich... Easy. Warte, ich tu noch schnell das da in die Kiste. So, ich esse zur Abschluss nochmal ein Spielauge. Und... Zur Abschluss. Aber das hat's nicht gegessen. So. Ich komme vom Vulkan runter. So. Warte, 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 ich wollte... Oh. Okay. Das Du, Dummste nein, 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 ich wollte ist, nicht... Ah, merci. Easy. So, das wär's Lagerfeuer. gewesen mit einer weiteren Folge Skyblock Survival. Und... Ja, Skyblock, ja. Ja, und jetzt gehe ich dann gleich runter. Natürlich Survival. Survival Island. Survival Island. Schaut doch das nächste Mal wieder rein. Oder schreibt in die Kommentare, wenn es zu langweilig wird oder was wir noch könnten machen oder keine Ahnung. Oder ob der Fabo ein bisschen weniger soll schnurren oder irgendetwas. Es freut uns. Nein, Fabo, was haben wir ab? Was haben wir abgemacht? Ja, du stirbst doch nicht von dem. Ja, da weisst du noch wenig, hä? So, Oh, jetzt. Melone ist Jetzt, gewachsen. oh, nein, die wird nicht mehr geholt. Das ist in der nächsten Folge. Fabo, komm jetzt zum. Ey. Ach shit, ich kann dich nicht kicken, du bist Admin. Du hast. Hey, Zombie, Zombie. Easy. Hahaha. So, Vor wie vielen Minuten haben wir unsere Verabschiedung? Vor angefangen, genau oder 5 wenn wir Minuten. Jetzt kommt zu dem scheiß Feuer. So. Dam, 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 dam. Und das wär's Weil's gewesen mit nötig einer ist. weiteren Folge. Alles andere habe ich schon mal gesagt. Bis zum nächsten Mal hoffentlich. Und tschüss zusammen.